Ihr Kinderlein, kommet, o kommet doch da! Zur Krippe herkommet, im mittleren Stall, und seht, was in dieser hochheiligen Mann der Vater im Himmel für Freude uns macht. O Seen in der Krippe, im mächtlichen Stall, seht ihr meines Lichtes, hellgrenzenden Stall, mit ehrlichen Windern, das himmlische Kind, viel schöner und heiler als Engels singt. Da liegt es, das Kindlein auf Heu und auf Stroh, Maria und Josef, getrachten es wohl, die ehrlichen Hirten, die beten davon, und oben steht oben der Engel ein Kopf. Der Herr sei mit Euch. Der Herr sei mit Euch. Insten und Luham. So segne, behüte und geleite euch und all eure Lieben. Gott, der reine, was blagoslovi und ortschönsinn ins Wettiduch. Amen. So lebt mit seinem Frieden. Dank sehr Gott. Shibim, oba miru, wogu, wala. Jetzt muss man das stille nachdenken.